Da ist er, der Man. Einfach nur geil aus. Ihr seht, der hat richtig Bock. Der hat richtig Bock. Und worauf der richtig Bock hat, ist sein Junggesellenabschied, der jetzt gerade hier auf Mallorca stattfindet. Und wir heute Abend im Megapark auftreten, wovon der Mike noch nichts weiß. Das wird mega witzig. Wir machen stabilen Abriss, wovon der Mike einfach noch nichts weiß. Und es wird sehr gut. Wir chillen hier und sind gleich im Megapark. Kommt vorbei, Leute. Es wird mega witzig. Wir feiern Mikes Junggesellenabschied. Sexualität. ACTV. Ich mach die Hose jetzt einfach nass, dann ist Feierabend. Dann ist das ist groß, Kamera. Ah, mein Schwanz ist in meinem Nacken, Alter. Guck mal. Ich fick den Kopf, Alter. Der Hurensohn hat Kohle bezahlt. Für was, was mich gar nicht juckt, Alter. Weil man das gar nicht merkt, was mir da entfernt wird, Alter. Wir rasieren ihm gleich die Augenbrauen ab und dann gucken wir nochmal, ob den das juckt, Alter. Wir malen dem einfach neue. Das wäre auch geil. Mit einem Edding oder so. Mike, du hast noch eine richtig, richtig coole Überraschung. Es betrifft unseren, ich muss irgendwie schon sagen, Kölsche Jungen, den Fikor. Fikor. Ja, das ist normal, wenn dass du ihm die Augenbrauen abrasieren darfst. Warte. Und aber du weißt, hab da ja schon kommt richtig erzählt. Freude auf, weil ich denke mal, du hast auch mitgekriegt, Fico hat ab Montag einen neuen Job und mit Glatze und ohne Augenbrauen absoluter Kracher. Dementsprechend auch dabei wünsche ich dir meine das ist keine schlechte Sache, ne? Und vor allem gutes Gelingen. Da stehe ich voll drauf. Ich muss pissen. Ja, piss auf deine Augenbrauen. warte. Ey, Mike könnte Friseur werden, Alter. Ja, Mann. Fang mal Kopf an, Alter. Digga, noch. Aber wir machen nur diesen Mönch-Scheiß. Ja. Einmal so krass. Das soll ja keine Hautreizung geben, Alter. Auf Hakenkreuz zu machen. Du darfst ihm die Augenbrauen rasieren. Er macht ihm gerade einen Glatzennassrasur. So ist auch geil. Aber sieht auch schön blank aus. Das ist geil, Alter. Wenn die so glitzert heute Abend im Scheinwerfer. Wie so eine Bowlingkugel. So. Aber ich mache nur hier oben Pläte, wie mein Vater aussah. Jetzt kommt der traurige Teil. Ist doch nicht traurig, Alter. Ja, für Fico schon. Nein. Nee, der freut sich. Der sagt ja irgendwie, der freut sich schon seit zwei Tagen da drauf. Irgendwie muss ich ja meinen amtlichen. Du musst, glaube ich, gegen den Strich, Alter, auf, ne? Mach ich ja. Okay. Ja, ey, ich will dich nicht in Frage stellen, Bruder, deine Skills. Deine Augenbrauen-Rasier-Skills will ich nicht in Frage stellen. Ich sehe da halt nur 1000 Haare noch, so weißt du. Ich bin so geil da drauf, dass da keine mehr sind. Sollen wir den verlinken, Ed Rapper ohne Augenbrauen? Ja, mach auf jeden Fall. Hat einer Wasser oder gib mal was drüber? Bier ein bisschen. Direkt desinfiziert. Hm. Na klar, weiß doch jeder, dass 4,9% Alkohol alles desinfizieren. Okay, ist fertig. Wie sieht das aus, Alter? Mach ein bisschen nach. Eigentlich so wie vorher. Echt? Ja, Mann. Eigentlich echt so wie vorher. Fällt nicht so viel auf. Brudertakt auf jeden Fall. Gina würde sagen, ich wäre eine Fame-Bitch, Alter, aber das stimmt nicht. Einfach nur für den Grind. Yo, Mike, ich nochmal. Ich muss dir noch was sagen. Ich weiß, das ist so scheiße, ne? Aber ihr müsst heute unbedingt in den Megapark gehen. Megapark ist einfach krass. So, ihr müsst da jetzt hin. Das wird so heftig. Das ist so übervoll. Und ich kann mir einfach vorstellen, da geht heute richtig viel. Da wird richtig viel Party gehen. Weiß ich nicht. Geht doch mal so gegen 9 Uhr dahin oder halb 10 oder so. Und ich habe für euch, denke ich mal, auch einen Tisch reserviert. Einen korrekten Tisch. Ich habe mich da um was gekümmert. So, das wird laufen. Ich wünsche dir da auf jeden Fall viel Spaß bei. Das wird geil. Oh Gott. Ich weiß ganz genau, wie ich dir zurückficken kann, wenn ich einfach zu dem Veranstalter gehe und sage, ich spiel kurz ich und mein Holz, dann holt der nämlich mehr rum als ich, Alter. Schneiß, oder was? Ja, ja. Oh, ich bin so nervös. Ich kann es nicht machen, der muss doch gar nicht machen. Machst du? Seh kein rein. Ich muss machen, Alter. Mike, machst du? Ich hab da kein Problem mit, ich tritt heute auf. Okay. Hey. Hey. Alter. Zwei. Nein. Und das ist das Problem. Dumm. Hey, du hast doch gerade gesagt, die Lösung. Nein. Hat er gesagt auf ja, doof. Das hat er gesagt. Nein, er auf doof. Du Spasti, Alter. Als der Mike das gesagt hat, hat der Spike das irgendwie falsch verstanden. Und
dem Mike den Flyer vom Megapark gezeigt, dass wir heute auftreten. So, und dann war die Überraschung natürlich im Arsch. Welcome to Daniels Depri Diary. Ach, fick dich, Alter. Mann. Ja, mir geht's auch gleich wieder gut. Ist alles cool. Mein lieber alter Freund, ich habe mich extra für dich schick gemacht heute. Ich wäre so gerne dabei gewesen heute auf Malle bei deinem Junggesellenabschied. Hashtag Bier, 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 Bier. Du weißt Bescheid. Ich denke, du wirst auch im besten Fall jetzt schon ein, zwei getrunken haben. Solltest du auf jeden Fall, denn deine Aufgabe, halte ich fest, heute Abend im Megapark, du wirst mit Schniesen zusammen einen exklusiven Auftritt haben. Und keine Sorge, kleine Maus ist auch dabei. Die 257ers im Megapark. Und der Rest ist scheißegal. Ole, ole, ole. Na, Mike? Ja. Hättest du das gedacht, als wir im Kunstunterricht nebeneinander saßen? Kann der eine den Handy schon, als wenn der andere Hure schon. Aber Brüder oder was? Gar ja, kein Sinn. Ich komme heute in den Knast, aber ich schwöre, ich komme heute auch noch raus. Meine Ollis, frisöse Manta Manta. Blonde Haare voll verblödet, Manta Manta. Hey, Mike. I told you I'd come. Yeah, man. I told you I'm here. Nice. Just really? Sounds good. Okay, okay. Yeah, man. I heard great stories about you. Yeah? Yes. Oh. Yeah, so. Whatever they said, it's alles ist richtig. Willkommen. Vielen Dank. Ja, hallo. Hey. Hi. Good. Erwartet und wir sind in der Hölle. Das ist geil. Ich feier das, wenn ich ein Ziel erreiche. Ist Mike runtergezogen? Runtergezogen wie Anker. Runtergezogen wie die Eier von Fico, wenn sie auf dem Boden liegen. Guck mal sein Gesicht einmal. Guck mal. Sein Junggesellenabschied. Einmal rüberschwenken. Kleine Kinder, Alter. Erstes Mal unterwegs, Bier am Saufen, keiner will kiffen hier. Scheiß Insel, Alter. Nächstes Mal Amsterdam, ich bin der Mikes Meinung. Der Kelch ist immer gefüllt, wie es sein muss. Leute, auf einen geilen Junggesellenabschied, auf eine geile Zeit und dass wir heute die Hütte abreißen und morgen einen ganz chilligen, geilen Tag haben. Ich sag, hi Mike. Prost, Kameraden! Prost, Prost, Kameraden! Wir wollen einen heben! Prost, Prost, Prost! Verboten. Ich sag, ja, wir machen noch einen. Und dann nach der nächsten Loh kommt er und sagt, ey, wir müssen stoppen. Hier ist verboten. Ich gehe zu ihm und sag,
geh zu den Jungs und sag, wir dürfen keinen, wir müssen Stopp machen, es ist verboten. Und er, nein, er geht zu allen Leuten außer euch beiden und sagt denen, Stopp, Stopp. Ist schon sehr scheiße, Pogo-Verbot ist schon sehr scheiße. Du bist ein geiler Typ. Und wenn du ficken willst oder blasen willst, ich stelle dir jederzeit meinen Arsch und meinen Schwanz. Fico, ja. Das soll auch voll Bock machen, wenn man hinten sich an der Schraube festhält und dann macht er den an. Dann soll man sich ganz schnell, dann dreht man sich ganz schnell mit. Du kannst auf jeden Fall mit Schnorchel bisschen auf den Boden gucken. Was? Mit Schnorchel kannst du ja, mit dem Schnorchel kannst du hin gucken. Ich würde eher mit der Taucherbrille gucken, aber guck du mit dem Schnorchel. Wenn du echt Schnorchel jetzt sag ich, sehe gar nichts durch den Schnorchel. Wie schwul ihr euch jetzt angehuhut habt, Alter. Ich will was probieren. War nicht schlecht. Dafür, dass er gesagt hat, ich will was probieren, war der schon gut, Alter. Ja. Fahrräder Fiet. Viel Spaß, Jungs. Hallo. Besoffen bleiben. Immer besoffen bleiben. Jetzt wird's ekelhaft. Marvin, trockne dich mal ab, dein Handtuch hier. Oh, du Mann. Eins, zwei, drei! Die runter? Nö, die schwimmen. Jetzt hol die, bevor untergeht. Hol schnell, Fico, ehrlich, beeil dich lieber. Hol schnell, bevor das raustreibt. Nirvana, richtiges Nirvana-Logo. Das ist nur mal geil, weil er so nackt schwimmt wie so ein Nirvana-Baby. Richtiges Nirvana-Logo. Ich hab den Ball holen sollen. Hat er dich angefickt? Ja, voll. Erstmal reingesteckt. Wasser halb drin. Angefickt in Reißzwecke. Ja, Fazit, letzter Tag war genau wie ich mir es vorgestellt habe. Erster Tag war die Hölle. Zweiter Tag war super. Habt ihr ja gesehen. Nackte Schwänze, Boot, Jetski, Bananenboot, Hitler, alles dabei. Ja, ich bringe jetzt die Behindis nach Hause. Und übermorgen geht's dann wieder nach Mallorca. Bis dann.
dem Geburtstag von Jan. Ja.